Pass auf, erscht schlofe geh. Un dann nimm ich's mit. Wer ist das, der Lars? Wer bist du? Mein Name ist Lars. Ich war einst ein stolzer Krieger aus den hohen Landen von Nordmar. Doch heute vergammele ich hier im Gefangenenlager. Du hast im Krieg gekämpft? Ja, ich war damals der Stärkste meines Stammes. Kannst du mich auch stärker machen? Ja, wenn ich endlich machen könnte, warum ich eigentlich ins Mittelland gekommen bin. Aber dazu müsste ich erst mal frei sein. Warum sitzt du hier im Knast? Ich habe den Arenameister Barak bestohlen. Auf Diebstahl stehen die Jungs überhaupt nicht. Ja, ich weiß. Wie kann ich dir helfen? Mir ist nicht zu helfen. Es sei denn, du hättest viel Gold. Ich bin etwa 300 Goldmünzen schwer. Du müsstest mich bei Zapotek, dem Lagerherrn, freikaufen. Verstehe. Ja gut, wenn sonst nix is, gell? 300 Goldstücke hammer locker. Ja, is ja immer Sklave. Der is relativ gut über den Winter gekommen. Hör bloß auf. Ist schon schlimm genug, wie es ist. Ja, wo bin ich jetzt? Ein bisschen unübersichtlich. Zudem suche ich eine Mühle. Zumindest sagen sie es immer. Zapotek, der war doch da herunten. Da is er. Was für ein Lager ist das hier? Idiot! Das siehst du doch. Es ist ein Gefangenenlager. Hier kommt ein Murrer wie du hin, wenn er uns Ärger macht. Ich will den Nordmann Lars freikaufen. Na gut, der Nordmann gehört dir. Es wäre ohnehin besser, wenn er hier verschwindet. Er hat bisher nur Ärger gemacht hier im Lager. Und da hinten steht immer noch der Feuerkelch, gell? Ja, warte mal, Kumpel. Derf ich dei Bett benutzen? Weg das. Es war eine Ehre, im Bett eines Orks zum schlofe. Ja, pass mal auf, der Lars, der war da hinten gesessen. Es kommt noch schlimmer. Okay, Kumpel, du bist frei. Ich hab dich freigekauft. Ach komm, du verarschst mich. Sehe ich aus, als würde ich dich verarschen? Ein Mann mit Ehre. Bin beeindruckt, Freund. Wenn ich dir auch irgendwie helfen kann, sag mir Bescheid. Tja, was willst du hören? Bring mich zum Pass nach Nordmar. Jetzt noch nicht. Ich will lernen, die Kälte zu ertragen. Oh. Ich glaub, das kann eventuell wichtig sein, gell? Denn ich hab mich ein bisschen informiert. Nordmar ist eine Schnee- und Eiswelt. War doch nie anders. Hör bloß auf. Ist schon schlimm genug, wie es ist. Ja, pass auf, was wollt ich machen? Ich wollt zu den Sklaven. Ich weiß, Mann, ich weiß. Wo waren die? Ich muss zugeben, dieses Silden ist relativ unübersichtlich. Moment. Fräulein Waldbeere. Ja, wo bin ich jetzt wieder? Du Scheiße. Da ist die Arena. Oh Gott, ich kenn mich nicht aus in Silden. Jetzt. Da müssen wir mal. Und die Herrschaften sind immer noch da, schön. Brave Burm. Zumindest einer. Wo ist der Freund hier? Ich bring dich weg. Gut. Ach so, schön. Der hat sich getarnt. Weg das, Leute, der zweite. Dieser Schlingel. Ich bring dich weg. Gut. Aber wo muss ich die Sklaven hinbringen? Das sagt mir keine Sau, gell? Oh. Bei Facebook wird geschrieben. Burm, es tut mir leid, ich hab keine Zeit. Ich bin mal wieder in Myrtana unterwegs. Jetzt pass mal auf, wo war denn dieser Unok? Wenn ich mich recht erinnere, war der ganz in der Nähe, irgendwo im Wald drin. Ja, pass auf. Der war doch, Moment. Oh Gott. Ja, sag mal, was 13 is. Geht des mit, ha? Gehn mer do oba. Kommt der oba? Wahrscheinlich schon. Tatsächlich. Jetzt gehn mer. Moment. Wo war die Brücke? Da vorne. Alter, geh weg da. Über sieben Brücken muss ich gehen. Okay, sie kommen. Unok, der war irgendwo da oben. Oder? Oder war das in der anderen Richtung? Ich bin mir da gar nimmer so sicher. Muss ich zugeben. Was is denn das da vorn? Sag das, da sind schon. Vielleicht kann ich die Herrschaften da abgeben. Hey, was schleichst du hier herum? Die sind's doch nicht. Entspann dich. Ich seh mich hier nur um. Du kannst nicht einfach hier herumstreunen, Kollege. Das ist gefährlich. Wer führt euch an? Unser Mann heißt Anok. Und er wird dir das Fell abziehen, wenn du uns Ärger machst. Wo habt ihr euer Lager? Wir haben kein Lager hier vor dem Pass nach Nordmar. Wir haben den ganzen verdammten Wald besetzt. Und jeder Ork, der hier durch will, wird es bereuen. Aber wenn du unseren Anführer suchst, er hat seine Hütte weiter oben auf den Hügeln. Zu schwer. Ja gut. Ein übermüdeter Rebell. Aber wir sind grad auf der Durchreise. Weiter auf den Hügel. Was denn für ein Hügel? Oh Gott, ein Ripper. Rebell. Ja, sind wir da richtig, ha? Was dann das aus? Was dann die bewachen, ha? Weiß keine Sau. Schau dir das an. Ist das ein Turm? Heilwurzel. Ich glaub, die sind's, oder? Normal schon. Rebell. Noch ein Rebell. Meine Sklaven kommen. Warte mal. Eine Mana-Pflanze, die brauch ich doch. Eisenhelm. Nemm ich auch mit. Wie immer sind wir nicht wählerisch. Ist das das gleiche Lager, ha? Was treibst denn du da hinten, ha? Geh du bloß wieder. Zum Morni mach ich dir Beine. Anok. Ja, sag mal, war ich da schon? Da liegt noch alles rum, schön. Befreiter Sklave. Ich glaub, da hätt ma gute Chancen, ha? Die Rebellen loszukriegen. Also die Sklaven, mein ich. Müssen die grad dort den Anführer finden. Ist das dein Ernst? Der da vorne, ha? Am besten, du erledigst das selbst. Sie kommen. Hör bloß auf mit der Scheiße. Rebell. Ja, wo ist denn der Anführer? Du erledigst das selbst. Oh, es ruckelt. Als wenn das so einfach wäre. Klar, warum nicht? Und es kommt noch schlimmer. Da hab ich scheinbar alles vergessen. Schau dir das an. Wenn er so weitermacht, wird das nie was. Ich denk drüber nach. Zusammengekraut. Un das letzte Mal san mer irgendwo von do oben kommen, gell? Wir san nämlich irgendwie do hinten übern Berg uffie. Ja gut, jetzt aber. Gehn mer zu em do. Das is, mein ich, der Anführer. Sagt das, Anok. Silden braucht deine Hilfe. Silden braucht deine Hilfe. Verdammt, ich weiß. Was soll ich machen? Ich komme hier jetzt nicht weg. Geh zu meinem Bruder Inok und richte ihm aus, dass er sich ab jetzt um die nötigen Dinge kümmern muss. Scheiße, jetzt muss ich wieder oben. Ja, sag mal, brauchst du Sklaven? Alter. Jetzt lauf ich mit diesem blöden Sklaven rum, gell? Am besten, du erledigst das selbst. Und keine Sau braucht Sklaven. Das bedeutet, wir laufen wieder oben nach Silden. Zu Inok. Ist das dein Ernst? Ich denk darüber nach. Du solltest meinen Rat annehmen. Kennt das Baum schon, gell? Ihr kennt aber auch gern da bleiben. Geht nix dagegen. Aber wir haben einige Verbündete, gell? Sollten wir irgendwann mal die Stadt angreifen. Das is, mein ich, nie verkehrt. Oh Gott. Dr. Ripper. Drei Stück, oh Gott. Ich glaub, die werd ich erst einmal umgehen. Im Moment ein bissel gesünder. Einer. Oh Gott, wo is denn der zweite? Da hinten is er. Du Trampe, beeil dich mal. Heilpflanzen. Da muss ich bei Gelegenheit, oh Gott, was is denn dort los? Diese Wildsau hat mich gekrochen. Um dich ist es nicht schade. Der Kung-Fu-Meister. Mit einem Hieb hat er die Sau niedergestreckt. Das war der Todesschlag. Silden. Ja, wo is denn Silden? Da is auf jeden Fall ein Lurker. Noch einer schön. Du blöde Sau. Kung-Fu-Meister, geh hin. Hau ihn zusammen. Au! So macht man das. Au. Oh. Ich hasse die Biester. Ja gut. Den Lurkern reiß ich die Klaue aus. Die brauch ich. Gesundheit. Mein Sklave is verschnupft. Und jetzt rotzt er in der Gegend rum. Ja, sag einmal, wo is denn Silden? Da vorne. Da bin ich scheinbar ein bissel vom Weg abgekommen. Also nicht zum ersten Mal. Ach, da unten schon, da is er. Oh Gott. Ach, da is der Weg. Jetzt sind wir auf jeden Fall wieder auf dem richtigen Dampfer, gell? Bloß ohne Sklaven. Das is da hinten, ha? Vielleicht wollten die Herrschaften wieder ausbüchsen. Aber nicht mit mir, gell? Was liegt da? Eine Wildsau. Jetzt hab ich's ausgeschlachtet. Wow. Flammenbeere, die brauch ich doch. Weiß bloß nicht für was.